So, hier ist wieder Lorenz von eBakery. Heute zu einem der wahrscheinlich trockensten, aber nützlichsten Themen im Bereich Amazon-Verkaufen. Es geht um Lagerbestandsdateien, auch Flatfiles genannt, sind quasi Dateien, mit denen wir Produkte sowohl anlegen, bearbeiten, aktualisieren, löschen und auch viele, viele andere Sachen ändern können. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von eBakery, die Agentur für Online-Händler. In diesem Video geht es, wie eben bereits angesprochen, um die sogenannten Flatfiles oder auch Lagerbestandsdateien. Dabei handelt es sich im Prinzip um eine klassische Excel-Datei. Mit dieser können jegliche Daten eures Bestands angepasst werden. Unter anderem kann diese Datei also dafür genutzt werden, um Variantenartikel zu organisieren. Wenn du wissen willst, wie das geht und wofür du die Lagerbestandsdateien noch nutzen kannst, dann schau bis zum Schluss. Lorenz geht genau das für euch im Detail durch. Sollten euch jedoch noch andere E-Commerce- und Online-Marketing-Themen interessieren, dann gibt es eine kleine Neuerung auf unserem Kanal. Wir haben für euch eine Kanalmitgliedschaft für den eBakery YouTube-Kanal eingerichtet, mit der ihr für 99 Cent Mitglied werden könnt und somit Zugang erhaltet. Dazu einfach unter dem Video auf Mitglied werden klicken, dieses noch einmal bestätigen und eure gewünschte Zahlungsmethode auswählen. Damit unterstützt ihr die Produktion unserer Videos und erhaltet zeitgleich weiteren Mehrwert in Form von Videos und wöchentlichen Livestreams. Nun gebe ich aber wieder das Wort ab an Lorenz. Lagerbestandsdateien haben viele Vorteile im Vergleich zum Bearbeiten und Erstellen von Produkten im Account. Im Seller Central Account an sich sind wir relativ limitiert in manchen Funktionen. Ja, wir können auch in der Theorie Produkte gut erstellen, bearbeiten, zusammenfügen teilweise sogar. Aber teilweise ist es nicht möglich, ohne Lagerbestandsdateien zu arbeiten. Das geht vor allem darum, wenn man Produkte aktualisieren möchte. Bedeutet, die Daten im Produktkatalog komplett neu aktualisieren im Amazon-Bereich, sodass dann bestimmte Eigenschaften des Produkts auch wirklich live gehen. Immer öfter kommt es leider heutzutage vor im Amazon-Katalog, was damals übrigens nicht so war, vor ein paar Jahren, dass wir im Backend bei Amazon, also im Seller Central, Produkte bearbeiten. Heißt, wir laden Fotos hoch, wir laden die Texte des Produkts hoch, Titel, Beschreibung, Bullet Points, verschiedene Eigenschaften. Und immer öfter ist es jetzt leider so, dass wir diese Sachen im Backend zwar hinterlegen, die aber dann gar nicht in den Katalog live gehen. Ja? Teilweise liegt es an Beschränkungen, dass man quasi vielleicht nicht der einzige Verkäufer ist oder man ist nicht der Markeninhaber. Dann ergibt das Ganze vielleicht Sinn. Oftmals ist es aber so, und wir sehen das bei unseren Kunden auch häufig, wir sind eingetragener Markeninhaber. In der Theorie müsste jede Änderung im Katalog, die wir quasi anfordern, auch live gehen. Leider geschieht das Ganze nicht. An dieser Stelle können wir dann über Lagerbestandsdateien zum Beispiel arbeiten. Des Weiteren, wenn wir Produkte anlegen, auch für Kunden von uns, zum Beispiel mit sehr, sehr vielen Varianten. Ja, wir haben teilweise Produkte mit 100, 200, 300 Varianten. Also zum Beispiel hatten wir einen Fall mit Kugelschreibern, wo es dann sehr, sehr viele Setsgrößen gab, Farben, gemischte Sets und so weiter. Und wenn wir jetzt im Seller Central 150 Varianten quasi eingeben würden, ist das einmal nicht sehr effektiv, zweitens sehr, sehr zeitaufwendig, drittens, wenn die Seite einen Timeout hat, also quasi wir vielleicht zu lange in der Eingabe verbringen, kann es sein, dass das Ganze nicht speichert und die Arbeit dann auch umsonst wäre. Generell, also für was sind Lagerbestandsdateien sehr, sehr nützlich? Produkte erstellen, Produkte mit Varianten erstellen vor allem, ja, Varianten zusammenfügen. Also teilweise haben wir Kunden, die haben verschiedene Produkte, sagen wir ein T-Shirt mit 10 Farben. Da der Kunde vielleicht neu bei Amazon war am Anfang, hat er diese 10 Farben alle einzeln auf Amazon angelegt, aber nicht als Variantenangebot, sondern wirklich komplett einzeln aufzufinden. Nun ist dann im Regelfall unsere Aufgabe, diese 10 T-Shirts, also zum Beispiel 10 Farben, zusammenzufügen, damit der Endkunde, wenn er auf eins von den T-Shirts geht, alle Varianten sieht und nicht nur eine. Ja? Ganz, ganz wichtig, bei vielen, vielen Angeboten müssen Varianten zusammengeführt werden. Ansonsten ist der Verkauf relativ schwierig, sowohl in der Werbung, als dass auch die Kunden die anderen Varianten nicht sehen, hat im Prinzip eigentlich nur Nachteile, das nicht zusammenzufügen. Ja? Des Weiteren, wie ich erwähnt habe, Produkte, die sich einfach nicht aktualisieren lassen, können wir mit Lagerbestandsdateien aktualisieren. Im nächsten Part zeigen wir mal kurz die Schritte, wie man Lagerbestandsdateien findet, also wie kann ich diese auch runterladen. Im Regelfall ist es so, man muss zu Produkt hinzufügen gehen, man sagt dann, ich lade eine Datei hoch, die es noch nicht gibt oder ein Produkt, was es noch nicht gibt, wählt dann die Vorlage aus, wählt dann den Marktplatz aus
Und ganz zuletzt die Kategorie, in der sich das Produkt befindet. Entweder es wird neu angelegt oder es existiert schon. Egal welche Form das da vorhanden ist, man muss die richtige Kategorie auswählen, ganz wichtig. Dann kriegt man eine Vorlage. Das sind immer Excel-Dateien, also quasi Spreadsheets. Bedeutet, wir müssen ein bisschen Excel beherrschen, aber zum Glück nicht sehr, sehr gut. Ja, also wir nutzen eigentlich keine Formeln und so weiter. Wir müssen nur Daten ausfüllen. So, wir haben jetzt hier schon mal eine vorbereitet. Und zwar ist das eine Lagerbestandsdatei aus Deutschland, die Kategorie Tassen und Becher. Ja, das ist jetzt von einem Kunden mal das Beispiel. Ich habe natürlich die Kundendaten hier rausgenommen. Insgesamt, hier unten haben wir verschiedene Seiten, ja, also Instruktionen, Produktabbildung, Beispiel, ganz, ganz viel Zeug. Ist für uns alles nicht so wichtig. Man kann hier teilweise nochmal sich Beispiele anschauen oder schauen, welche Daten jetzt gültig wären, welche Werte. Wir konzentrieren uns aber auf die Vorlage. Hier geben wir alle wichtigen Daten ein. Wir fangen mal an. Wie würde man jetzt das hier gestalten? In dem Fall sind das Produkte, die schon existieren und wir möchten jetzt zum Beispiel was updaten. Das könnten aber auch komplett neue Produkte sein und das Prozedere wäre genau das gleiche. Ob wir jetzt diese Datei hochladen, die Produkte existieren schon, dann würde Amazon einfach die Daten aktualisieren. Oder wir laden die Datei hoch, die Produkte existieren noch nicht, dann würde Amazon die Produkte quasi erstellen. Macht also an sich keinen sehr großen Unterschied. Wir gehen das Ganze mal durch. Ganz oben. Wir fangen mal an und müssen den Produkttyp eingeben. Wenn ihr den Produkttyp hier nicht eingebt, ja, ich kann vielleicht ein bisschen ranzoomen, dann werden die ganzen anderen Felder hier nicht verfügbar. Ja, den Produkttyp immer per Dropdown, also hier bei diesem Pfeil, einfach auswählen. Je nach Kategorie ist er vorgegeben. Amazon hat ihn auch quasi hier schon vorausgewählt. Ihr müsst den bloß quasi anklicken. Ja, bedeutet hier im Dropdown klicken. In fast allen Fällen gibt es hier auch nur eine Auswahl, also ihr müsst euch keine Sorgen machen, dass ihr dann hier 20 verschiedene Möglichkeiten habt. Das nächste, Verkäufer SKU. Die wird von Amazon selbst generiert, wenn ihr ein Produkt im Katalog erstellt. Ja, bedeutet, im Seller Central legt ihr ein Produkt an, dann ist es meistens so, dass Amazon hier diese SKUs selbst bestimmt einfach und die sind zufällig. SKU ist ja im Endeffekt nur für eure Lagerhaltung ein Wert, mit dem ihr ein Produkt identifizieren könnt. Den kann man aber auch frei eingeben. Bedeutet, hier kann ich die SKUs auch selbst eingeben, wenn ich ein Produkt erstelle. Ganz wichtig ist, wenn ein Produkt schon existiert, kann man die SKU nicht ändern. Die SKU ist festgelegt. Man kann ein Produkt duplizieren mit neuer SKU, aber ich kann die SKU nicht ändern. Bedeutet, überlegt euch, was ihr hier eintragen möchtet. Für die meisten kleineren Händler ist die SKU nicht relevant. Für Händler, die über verschiedene Systeme und auch mit Warenwirtschaft arbeiten, ist die SKU sehr relevant, weil darüber oftmals die ganzen Systeme die Daten quasi synchronisieren und dann weiß, okay, was geht auf Amazon weg, auf eBay, auf Etsy, was auch immer, im eigenen Webshop vielleicht. Generell kann man die aber selbst festlegen oder es ist für kleinere Händler meistens da gar nicht so relevant. Marke ist ein Dropdown. Bedeutet, wenn ihr Markeninhaber seid, könnt ihr hier per Dropdown, das klicke ich jetzt nicht an, eure Marke auswählen. Ihr könnt aber auch die Marke einfach eingeben, wenn ihr jetzt zum Beispiel die nicht registriert hat oder die Marke ist vielleicht nicht richtig mit dem Account verbunden, kann ich jetzt einfach sagen XYZ. Ja, bedeutet, das ist jetzt zum Beispiel mein Markenname. Hier bitte dann eintragen, was für euch relevant ist. Produktname, das ist einfach der Titel. Ja, zum Beispiel jetzt hier Tassen und Becher Set oder so. Ja, ihr gebt einfach euren Titel an. Auch da im besten Fall sollte das natürlich ein SEO-optimierter Titel sein. Zum Thema SEO hatten wir auch schon ein Video gemacht. Auch da, wenn ihr SEO-basierte Texte braucht, gern bei uns anfragen. Hersteller Barcode. Wenn das Produkt bei Amazon schon existiert, würde ich die ASIN nehmen. Bedeutet den Amazon-Barcode quasi den Katalogeintrag. Ja. Wenn das Produkt noch nicht existiert, also wenn ihr es zum ersten Mal hochladen solltet, ERN-Code. Ja. Hier haben wir jetzt Produkte, die schon existieren im Katalog. Wir möchten die vielleicht einfach aktualisieren. Bedeutet, wir sagen jetzt einfach zum Beispiel beim Barcode B, also das müsst ihr natürlich dann raussuchen bei euch, wie auch immer die ASIN heißt, ja, vielleicht sowas hier in die Richtung. Hersteller ist meistens auch der Markenname oder der Firmenname. Kategorisierung, auch wieder einfach ein Dropdown. Hier gibt es nur eine Möglichkeit. Achtet darauf, dass das dann überall das Gleiche ist. Ja, man kann mit Excel teilweise die Zahlen ein bisschen verfälschen, sodass dann hier zum Beispiel hinten 31, 32, 33 rauskommt. Das muss immer die gleiche Zahl sein, weil das der Pfad des Produktes ist. Hier bei diesem Produkt spezifisch haben wir jetzt Pflichtangaben. Und ihr seht, alles, was hier rot ist, ja, das sind immer Pflichtangaben.
Hier haben wir zum Beispiel Volumen und Milliliter und allen so ein Kram. Diese Pflichtangaben ändern sich von Kategorie zu Kategorie. Bedeutet, bei Tassen und Becher muss ich den Inhalt angeben. Wenn ich jetzt T-Shirts verkaufe, werde ich bestimmt nicht nach dem Volumen gefragt. Ja? Bedeutet im Endeffekt, guckt ganz spezifisch bei eurer Lagerbestandsdatei, was sind die roten Felder? Diese müssen immer ausgefüllt werden. Gibt es keine Ausnahme. Immer ausfüllen, ansonsten wird der Upload der Lagerbestandsdatei nicht funktionieren. Dann haben wir hier so Daten, die Amazon haben möchte zur Breite, zur Länge des Produktes. Einfach gucken, was Amazon in roten Feldern, wenn ich jetzt was rauslösche, seht ihr auch, das wird wieder rot unterlegt sein. Ja? Was Amazon hier von euch möchte und füllt das bitte aus. Land und Region der Herkunft, ja, wenn es in Deutschland produziert ist, Deutschland, wenn nicht, dann wahrscheinlich China. Anzahl und Preis muss man oftmals nicht angeben, schadet aber nicht. Ja? Wenn ihr ein Produkt schon online habt und ich würde jetzt zum Beispiel beim Preis hier nichts eingeben, dann würde der Preis sich nicht zurücksetzen. Der Preis ist bei Amazon hinterlegt. Wir haben hier in der Tabelle keine Änderung. Das heißt, der Preis bleibt gleich. Wir setzen jetzt die Anzahl der Artikel hier überall auf 1. Wenn ihr es selbst versendet, also Fulfillment beim Merchant betreibt, würdet ihr hier eintragen, wie viel bei euch wirklich im Lager vorhanden ist. Wenn ihr über Amazon versendet, spielt diese Spalte hier gar keine Rolle, denn das wird dann quasi überschrieben von dem letztendlichen wirklichen Amazon-Bestand. Nächstes, URL-Hauptbild. Wir können in der Tabelle auch unsere Produktfotos eintragen. Das Ganze funktioniert aber jetzt nicht so leicht wie bei Amazon, wo ihr einfach sagt, hey, hier in dem Ordner liegt was und das lade ich hoch. Das geht in der Excel-Tabelle leider nicht. Ja? Bedeutet, ihr müsst hier zu eurem Produkt einen Link generieren. Heißt also, wenn ihr eine Website habt, könnte man das auf die Website hochladen. Man kann auf so Image-Hosting-Websites das Produkt hochladen oder die Fotos davon. Und dann habt ihr zum Beispiel so einen Link, zum Beispiel www.ebakery.de/produktbild1.jpg. Ja. Mit diesem Link kann Amazon dann das Foto runterladen und dem Produkt zuweisen. Also das quasi auch wieder hochladen im Produkt. Ganz wichtig, das müssen immer Links sein, also URLs. Es kann hier kein Foto in die Tabelle eingefügt werden. Geht nicht. Immer ein Link und die Endung muss immer der Datei entsprechen. Bedeutet, es muss wirklich auf .jpg, .png enden, .gif müsste auch noch gehen. Alles, was halt Bilddateien sind. Das kann man hier für alle verschiedenen Bilder machen, also alle 7, 8 Stück, die vorhanden sind. Mache ich jetzt nicht. Ihr seht aber, man kann sehr, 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 sehr viel hier hochladen. Ja. Dann das Thema Varianten. Das ist jetzt ein bisschen komplizierter. Folgendes ist hier der Fall. Varianten in Amazon sind ein bisschen komplexeres Thema. Wichtig ist, dass man Folgendes weiß. Jede Variante bei Amazon, also ob das jetzt eine andere Farbe ist, ob das eine Größe ist von einem Produkt, ob das ein Set ist, wie auch immer, jede Variante ist ein einzelnes Produkt. Ja, jede Variante hat immer einen Barcode, jede Variante hat immer auch ihren eigenen Preis, ihre eigenen Fotos. Man kann aber diese ganzen Produkte, diese Varianten in ein Listing zusammenfügen, sodass der Kunde im Beispiel, wenn wir jetzt, hier haben wir jetzt verschiedene Tassen und Becher, diese haben verschiedene Farben. Wir wollen jetzt nicht diese 5, 6 Farben, die wir hier haben, alle als einzelne Angebote haben, wo der Kunde immer nur eins finden kann. Wir möchten natürlich, dass der Kunde mit einem Angebot alle findet. Bedeutet, wir fügen die jetzt zusammen. Hier unterteilt sich dieses Angebot in 2 Teilschritte. Es gibt quasi den Parent, also den Elternteil des Produktes, und die Childs, also die Kinder sozusagen. Der Parent ist kein physischer Artikel, der hat auch eigentlich keinen Preis, der hat auch keinen Barcode. Der Parent ist nur ein Strukturelement, mit dem wir die Kinder, also die tatsächlichen Produkte, zusammenhalten. Ja, wie eine Familie quasi. Das ist eine Variantenfamilie, deswegen gibt es ja auch Eltern und Kinder. Ja, hätte man auch anders bezeichnen können, aber das ist ganz sinnvoll eigentlich soweit. Folgendes. Wenn wir diese Sachen jetzt hier als Varianten anlegen wollen oder bearbeiten wollen, müssen wir immer in diesem Variantenbogen hier uns quasi aufhalten. Und der funktioniert folgendermaßen. Ich würde im ersten Schritt den Variantenbestandteil festlegen. Ganz oben unser Listing jetzt hier ist der Parent. Das soll unser Strukturelement sein. Das heißt, alle darunter, alle Angebote darunter sind alles die Childs. Ja, und ihr seht, ihr könnt auch per Dropdown das genau auswählen. Gibt es nur 2 Möglichkeiten. Ja. Dann
Was ist das hier? Diese Childs, was sind das? Das sind Variationen. Hier gibt es ja noch ein paar andere Möglichkeiten, aber nutzt bitte einfach immer Variationen. Alles andere ist wahrscheinlich nicht relevant für euer Produkt. Das heißt, das sind die Childs und die Beziehung zum Parent sind Variationen. Dann, woher wissen die Childs, also woher wissen die Kinder, welches das Elternteil ist, der Parent? Über die SKU. Guckt euch diese SKU an. Ja, diese SKU ist vom Parent. Wenn ich jetzt zurückgehe, könnt ihr mal merken, Z2 endet die. Wenn ich jetzt ganz am Anfang gehe zu unseren Produkten, ihr seht hier, die SKU ganz oben endet auf Z2. Das ist unser Parent. Der braucht dann tatsächlich auch kein Produktbarcode. Ja, der Parent braucht das nicht. Weil der Parent ist kein physisches Produkt. Der braucht dann keinen Barcode. Das ist die einzige Ausnahme, wo ich das Zeug hier weglassen kann. Ja, heißt also, das ist oben mein Parent, mein Strukturelement. Da nehme ich die SKU. Die setze ich dann in der Variantenleiste hier in alle ein. Das heißt, das ist mein Parent. Die ganzen Kinder gehören dazu. Das sind alles Varianten. Und dann muss ich sagen, was für Varianten sind das? In dem Fall, und es gibt sehr, sehr viele verschiedene Varianten, ist das jetzt Size Name, Color Name oder vielleicht nur Color Name. Hier müsst ihr entscheiden, welche Variante von denen, die hier verfügbar sind, auf euer Produkt am besten zutrifft. Es gibt entweder einen Variantenbestandteil oder zwei. Hier zum Beispiel über diesen Bindestrich seht ihr das, gibt es Size Name, also den Größenvariantenteil und Color Name als Farbvariantenteil. Teilweise kann man auch sagen, es gibt nur Größen, nur Farben. Das kommt auf euer Produkt an. Wenn wir jetzt zum Beispiel T-Shirts wieder nehmen, haben wir wahrscheinlich Größen und Farben. Ja, wir haben blaues T-Shirt, grünes T-Shirt, gelbes T-Shirt. Dann haben wir S, M, XL, L Größen. Man kann nur zwei verschiedene Varianten miteinander kombinieren. Es gibt hier keine Auswahl von drei. Ja, ich finde hier jetzt nichts mit Size Name, Color Names, Scent oder Flavor oder sowas. Maximal zwei verschiedene Varianten, die zusammengefügt werden können. Und die Varianten, die möglich sind, also diese Variantendesigns, hängen von der Kategorie ab. Bei Lebensmitteln habe ich vielleicht noch Geschmack. Ja? Bei T-Shirts hätte ich als Variantendesign mit Sicherheit keinen Geschmack. Bedeutet, wir nehmen jetzt Size Name und Color Name. Alles andere hier mit dieser Paketebene und so weiter, das können wir jetzt im Regelfall ignorieren, außer es Amazon verlangt das, dann muss natürlich hier was ausgewählt werden. Wir haben jetzt aber Glück, hier ist nichts rot unterlegt, spielt also für uns keine Rolle. Nächster Part, der ist sehr, sehr wichtig. Update und Löschen. Ich habe hier drei Möglichkeiten. Aktualisierung, partielle Aktualisierung und Löschung. Die machen alle drei verschiedene Dinge. Wir fangen mal unten an. Löschung. Was passiert dann? Das Produkt wird gelöscht. Vollkommen alle Teile dieses Produkts werden gelöscht. Und man könnte dann das Produkt neu hochladen oder einfach gelöscht lassen. Das ist im Regelfall was wir mit der Lagerbestandsdatei nicht so oft machen, weil man kann auch im Account einfach ein Produkt rauslöschen. Aktualisierung. Das ist quasi Folgendes. Bei einer Aktualisierung wird genau geschaut, was in den Feldern hier ist. Ich habe zum Beispiel jetzt bei den Fotos, ja, habe ich zum Beispiel bei Produktbild 1 nichts eingetragen. Wenn ich das Produkt jetzt aktualisiere, passiert Folgendes. Überall, wo nichts eingetragen ist, wird es zurückgesetzt. Das heißt, wenn ich hier in der Tabelle kein zweites Produktbild drin habe, wird es auf Amazon auch rausgelöscht oder es wird quasi auf Null gesetzt. Es existiert dann nicht mehr. Wenn ich eine partielle Aktualisierung mache, ja, was ich hier rechts quasi als Auswahl hatte, passiert das nicht so. Bei einer partiellen Aktualisierung werden Felder, die nicht ausgefüllt sind, auch nicht aktualisiert. Das heißt, hier wird nichts zurückgesetzt, wird nichts geändert. Nur Felder, in denen es tatsächlich Einträge gibt, werden aktualisiert. Die anderen nicht. Für fast alle Fälle würde ich euch empfehlen, partielle Aktualisierung zu machen. Eine volle Aktualisierung machen wir eigentlich nur, wenn wir Produkte wirklich extrem updaten möchten, weil irgendwas nicht funktioniert. Zum normalen Datenändern nutzt bitte einfach die partielle Aktualisierung. Ja, das ist meistens ausreichend. So. Bedeutet, Löschung heißt Produkt löschen. Aktualisieren heißt, Amazon geht jede Spalte und jede Zeile durch. Überall, wo was eingetragen ist, wird es aktualisiert. Überall, wo nichts eingetragen ist, wird es zurückgesetzt. Partielle Aktualisierung heißt, nur da, wo was eingetragen wurde in der Tabelle, wird aktualisiert. Die leeren Felder werden ignoriert. Und das ist meistens gut, weil ihr seht, wir tragen hier ganz viel nicht ein.
Wir möchten aber nicht, dass Amazon das zurücksetzt. Vielleicht existieren viele, viele Daten hier quasi drin, die wir dann aber im Endeffekt gar nicht zurücksetzen möchten. Zu den Varianten, weil die meisten von euch wahrscheinlich Produkte anlegen mit Varianten oder Varianten bearbeiten wollen. Deswegen wird das höchstwahrscheinlich das, was die meisten wissen möchten. Folgendes: Wenn wir hier angeben Size Name und Color Name, dann heißt das, dass wir in der Tabelle auch den Size Name und Color Name ausfüllen müssen. Ja, jede Variante, die wir hier angeben, egal was es ist, Color oder Length oder Item, Package, Quantity und Size, was auch immer für ein Variantendesign, die dazugehörigen Felder müssen ausgefüllt werden. Heißt jetzt hier, ich habe Size Name und Color Name. Bedeutet bei Size Name, das ist Größe, ja, müsste ich auch was eintragen. Hier in dem Fall bei dem Händler gibt es jetzt hier nicht viel zum machen. Der hat einfach immer nur Einser-Sets, quasi ein Stück. Bedeutet, wir tragen hier ein, wie der Größenname heißen soll. Hier in dem Fall ein Stück Einserpack. Das nächste ist Farbe. Das ist Color Name. Zum Beispiel Vanilla, Kiwi, Blossom, Earth, Stone, Ocean. Bei dem Händler heißen die Farben jetzt so. Im Normalfall wäre das vielleicht Rot, Gelb, Schwarz, Grün, ja, Silber, wie auch immer. Was hier eingetragen wird auf Amazon so angezeigt. Wenn ich jetzt sage, die Farbe heißt Earth, kann der Kunde im Listing dann sehen, unter den Farben gibt es die Auswahl Earth. Unter den Größen gibt es die Auswahl ein Stück Einserpack. Ja, wenn ich hier noch andere Größen hätte, würde es andere Auswahlmöglichkeiten geben. Bedeutet, die Varianten müssen nochmal ausgefüllt werden. Das nächste ist, ja, gucken mal ganz weit hinten hin. Das sind jetzt einfach nur Empfehlungen, weil wir gesehen haben, dass das in der Vergangenheit damit am besten funktioniert. Versandzentrum-ID gibt es jetzt Default in Amazon EU. Wenn ihr einen Artikel habt, den ihr selbst verschickt, nehmt ihr Default. Okay, also Fulfillment by Merchant, eigens verschickte Produkte kriegen hier Default. Versand mit Amazon FBA kriegt man Amazon EU bitte als Auswahl. Dann gucken wir mal, ob wir noch was haben, was jetzt bei der Lagerbestandsdatei wichtig wäre. Zustandstyp des Angebots ist auch ein Pflichtfeld. Es gibt hier neu, es gibt Sammlerstück, es gibt gebraucht. 99% der Zeit wird hier wahrscheinlich neu eingegeben. Ja? Bitte nur neu eintragen. Meistens ist es so, wenn ihr euch hier verklickt und jetzt sagt, das ist gebraucht oder so, dann wird das Angebot gesperrt und euch wird gesagt, hey, ihr dürft solche Produkte vielleicht gar nicht gebraucht verkaufen. Wenn ihr natürlich gebrauchte Produkte habt, müsst ihr gebraucht angeben. Die meisten Händler verkaufen aber keine gebrauchten Produkte, deswegen immer neu eingeben, ja, außer ihr habt irgendeinen speziellen Fall. So, alles andere können wir tatsächlich hier rauslassen. Ihr seht, wir haben extrem viele Möglichkeiten, was eingetragen werden kann. Ich würde empfehlen, tragt alles ein, was Amazon verlangt, das ist Schritt 1. Dann tragt alles ein, was ihr geändert haben möchtet. Also Varianten, Titel, Fotos, Maßeinheiten, alles, was geändert werden soll, kann hier eingetragen werden. Ja, ganz wichtig, es gibt verschiedene Dinge bei einem Produkt, die man nicht ändern kann. Nicht ohne den Support jedenfalls. Das ist einmal die SKU. Die lässt sich nicht ohne weiteres ändern. Ja, das nächste ist die ASIN. Man kann die ASIN auch nicht ohne weiteres ändern, also eigentlich gar nicht tatsächlich. Der Barcode auch nicht. Also wenn ihr einen ERN-Code habt für ein Produkt, kann man diesen nicht einfach ändern über eine Lagerbestandsdatei. Funktioniert nicht. Es gibt Attribute in Produkten, die sind gesperrt. Heißt, egal wie wir das Ganze hier angehen, es wird wahrscheinlich sich nicht ändern. Vieles muss über den Support gemacht werden. Manches kann gar nicht geändert werden. Ja, bedeutet, achtet darauf, ja, wenn ihr ein Produkt anlegt, dass der ERN-Code richtig ist, dass die SKU soweit richtig ist. Und wenn ihr Produkte habt mit sehr, sehr vielen Varianten, macht es bitte immer über eine Lagerbestandsdatei. Ansonsten wird das Ganze sehr, sehr lange dauern oder gar nicht funktionieren. Genau. So, nachdem die Lagerbestandsdatei dann erfolgreich ausgefüllt wurde, muss man das Ganze im Account hochladen. Bedeutet, wir blenden gleich hier nochmal im nächsten Screen das Bild ein. Ihr geht quasi wieder zu Produkte hinzufügen und dort gibt es eine Möglichkeit, diese Lagerbestandsdatei, also diese Excel-Tabelle dann hochzuladen. Das Ganze dauert ein bisschen, je nach Kategorie, je nach Markt, je nach Umfang der Datei. Würde ich dem Ganzen mal so 10 Minuten geben. Amazon verarbeitet diese Datei und dann kann man den Upload-Status überprüfen und es wird gesagt, okay, alle Zeilen und alle Spalten dieser Datei wurden erfolgreich quasi hochgeladen und von Amazon akzeptiert
Oder man kriegt einen Verarbeitungsbericht, den man sich herunterladen kann, wo man mögliche Fehler überprüfen kann. Und Amazon sagt dann ziemlich genau im Regelfall, hey, in diesen Zeilen und Spalten gibt es Werte, die so nicht passen. Mag sein, dass zum Beispiel Komma und Punkt nicht beachtet wurde, ja, beim Preis. Kann sein, dass Daten nicht gültig sind, also bestimmte Werte nicht gültig sind. Kann auch sein, dass mögliche Daten in Konflikt zueinander stehen. Das ist ein Problem, was wir vielleicht in einem eigenen Video sogar noch mal betrachten müssten. Bedeutet, wir haben jetzt bei einem Produkt einen Titel eingetragen und Amazon sagt uns, hey, der Titel, der im Katalog schon existiert, steht in Konflikt zu dem, den wir gerade hier eintragen. Das kann bei ziemlich vielen Werten passieren. Lagerbestandsdateien sind also was, selbst wenn man diese sehr gut ausfüllen kann, muss man schauen, was Amazon im Endeffekt mit der Datei macht, was die sagen, ob das funktioniert oder nicht. Und dann muss man korrigieren. Genau, wenn es da Probleme gibt, gern einfach auch uns eine Nachricht schicken und dann gucken wir gern drüber. Generell war es das aber quasi zu Lagerbestandsdateien und in anderen Videos machen wir vielleicht nochmal konkret zu Varianten das Thema, zu Produkten und Themen, die in Konflikt zueinander stehen in der Datei, Änderung von Bestandsdaten in den Dateien und vielen, vielen anderen Dingen, die man mit Lagerbestandsdateien an sich machen kann. Für heute ist die Übersicht, denke ich, aber soweit ganz ausreichend. Also vielen Dank. Vielen Dank für deine ausführliche Darbietung. Wir wissen also nun, welche Spalten innerhalb des Flat-Files unbedingt auszufüllen sind, welche Parameter lieber dreifach gecheckt werden sollten, da sie prinzipiell nicht mehr im Nachhinein änderbar sind, jedoch andererseits auch, welche Vorteile euch die Lagerbestandsdatei bietet. Sollte es trotzdem noch Fragen geben, hinterlasst uns diese in den Kommentaren. Für Amazon, PPC, SEO oder Artikeloptimierungen vereinbart gerne einen Termin mit unseren Experten. Die passende Seite ist oben rechts für euch verlinkt. Um keine Folgen mehr auf unserem YouTube-Kanal zu verpassen, lasst gerne ein Abo da und aktiviert die Glocke. Wir hören uns dann in der nächsten Folge wieder. Macht es gut, euer eBakery-Team.